Hallo da draußen, heute aus dem mobilen Studio. Ich bin gerade unterwegs und wollte eigentlich zuerst gar kein Video machen zu Infinity Code One bzw. Operation Karlstrom, weil ich mir dachte, es gibt schon einiges an Videos dazu. Corvus Belli selbst hat ja bereits vor Wochen ein Unboxing gemacht der Box, wo eigentlich alles gezeigt wird an Inhalt. Und es gibt auch schon einige Videos zu How to Play Infinity Code One. Aber ich habe mich jetzt doch entschlossen, ein Video zu machen, weil ich die Box hier habe. Ich habe sie Gott sei Dank nicht zu mir nach Hause liefern lassen. Daher habe ich jetzt unterwegs Zugriff auf die Box. Was ich heute machen möchte, ist zweiteilige, ein zweiteiliges Video. Im ersten Teil gehe ich ein bisschen drauf ein, Operation Karlstrom und Infinity Code One. Eignet sich das, um mit Infinity jetzt anzufangen? Und im zweiten Teil möchte ich, soweit ich das bisher sagen kann, ein bisschen auf das Code One und Operation Karlstrom Thema eingehen aus meiner Sicht, was ich davon halte. Ich bin selbst noch nicht so sehr dazu gekommen, mich damit auseinanderzusetzen. Und ja, damit beginnen wir auch gleich mit dem ersten Teil. Noch dazu zu sagen ist vielleicht, das ganze Video ist aus der Sicht von jemandem, der Infinity schon sehr lange verfolgt. Ich habe, glaube ich, angefangen und mir die ersten Figuren gekauft 2007, glaube ich, müsste das gewesen sein. Und seitdem eigentlich immer ein bisschen in Kontakt geblieben damit, auch wenn nur wenig gespielt oder sehr lange überhaupt nicht gespielt. Das heißt auch, ich bin zwar schon lange dabei, aber in keinster Weise irgendwie Turnierspieler. Also aus der Sicht eines Turnierspielers wird das hier nicht betrachtet werden, sondern als jemand, der sich ein bisschen vielleicht mit Infinity schon länger beschäftigt, und es soll ein Blick darauf geworfen werden, ob sich das Ganze jetzt auszahlt für Neuanfänger. Weil ein Thema, das man hatte in der Vergangenheit, war ja die Komplexität bei Infinity, die ich immer begrüßt habe. Das war für mich eigentlich damals die Entscheidung, mit Infinity anzusehen. Aber ich habe auch mittlerweile selbst gemerkt, dass das sehr häufig dazu führt, dass Leute auch wieder aufhören, weil sie einfach sehen, dass das Spiel so komplex ist und das ist ihnen dann zu komplex. Und ich bin jemand, der das Spiel auch nur gelegentlich spielt. Also ich bin auch nicht der Meinung, so wie viel man das häufig hört, dass man Infinity Casual nicht spielen kann. Also ich würde mich schon als Casual-Spieler auf diesem Gebiet bezeichnen. Also ich spiele nur sehr selten und habe aber trotzdem meinen Spaß damit, auch mit der komplexen Variante, also mit den komplexen Regeln. Okay, dazu mal zur Ausgangslage. Und jetzt wollen wir zu Operation Karlstrom gehen. Das ist die aktuelle Zwei-Spieler-Starterbox, die jetzt im Zuge von Infinity Code One erschienen ist. Ich habe die Box gestern bekommen. Also heute ist der 5. Mai 2020. Das Video selbst wird erst in ein paar Wochen wahrscheinlich online gehen. Wie gesagt, ich habe die Box gestern erhalten und möchte jetzt ein bisschen drauf eingehen. Was ist Infinity Code One einmal grundsätzlich? Wir bekommen hier ein abgespecktes Regelsystem, das nicht so komplex sein soll wie Infinity N3 oder Infinity generell. Und dazu ist jetzt eben diese neue Zwei-Spieler-Starterbox gekommen. Jetzt mal zum Inhalt, wenn wir uns das anschauen. Hinten ist das ganz gut abgebildet. Wir bekommen eben für Panozania und Yujing zwei Streitkräfte, um gleich mal loszulegen. Insgesamt 7 Figuren pro Seite, zusammen mit eben auch Gelände, ziemlich coolem Gelände, finde ich, bei den neuen Geländeteilen, die Corvus Belli hier jetzt rausbringt. Dann auch Marker, Schablonen, alles, was man eigentlich braucht, ist hier in der Box dabei. Und was mir schon aufgefallen ist jetzt beim ersten Durchsehen der Box, weil ich habe sie schon geöffnet, ist eben, wir haben wieder ein kleines
Regelbooklet dabei, das uns wie in der Vergangenheit auch Schritt für Schritt an Infinity heranbringen soll. Also das heißt, man hat ein bisschen Fluff zu Beginn, wo die einzelnen Fraktionen vorgestellt werden, die auch hier in der Box drinnen sind, mit Bildern von den Figuren, Farbschemata und so weiter. Hier nochmal Eugene und dann fängt es hier mit quasi einer Mission an und über das Buch hinweg, über dieses kleine Booklet, sind dann mehrere Missionen, die aufeinander quasi aufbauend sind und die Schritt für Schritt einen an das Regelsystem heranführen. Das hat mir schon in den anderen Zweispieler-Starterboxen von Infinity gefallen, wie das aufgebaut ist, und ist auch hier wieder das gleiche. Also da geht es weiter, Mission 3 und so, ich glaube 5 Missionen oder so gibt es. Und dann hinten noch ein bisschen Information, wie man nach dieser Box weiter aufbauen könnte, die Armee. Also alles wie gehabt, hier dann fertige, bereits 25 Punkte Listen. Zum Schluss noch ein bisschen Bemalung. Und das hat mir, wie gesagt, bei Infinity bisher schon immer gefallen, diese Zwei-Spieler-Starterboxen. Das Problem, das wir aber immer hatten, war, dass das häufig sehr andere Regeln gewesen sind. Also was mir so in Erinnerung ist, sind dort Regeln verwendet worden, zum Einsatz gekommen, die es so bei Infinity dann gar nicht gegeben hat. Einfach um es dem Neuanfänger, dem neuen Spieler leichter zu machen. War natürlich dann wieder im Nachhinein umzugewöhnen, war immer ein Kritikpunkt aus meiner Seite. Und das ist hier jetzt bei Code One anders, weil Code One ja nicht das ursprüngliche normale Infinity ist, also in dem Fall aktuell N3, sondern eine abgespeckte Variante mit einfacheren Regeln, und so ist das Ganze aufgebaut. Also diese Regeln, die hier drinnen sind, sind direkt schon der Anfang für dann Infinity Code One. Die vollständigen Regeln für Infinity Code One bekommt ihr dann hier unter infinitytheuniverse.com. Da gibt es die kompletten Regeln. Das ist ein ungefähr, ich glaube 105-seitiger PDF mit den vollständigen Regeln zum Spiel. Und das hat mir hier schon mal sehr gut gefallen. Also man bekommt hier eigentlich alles, was man braucht. Ein wirklich richtiges Anfängerregelsystem mit ein paar Missionen, mit den ersten Regeln, um anzufangen, um einzusteigen, und kann dann von hier weg weiter ausbauen mit dem Code One Regelbuch, das man sich eben kostenlos runterladen kann, um dann die vollständigen Code One Regeln zu bekommen. Und eben dann dieser ganze Inhalt aus der Box hier. Man hat eben die 7 Figuren pro Seite, das ganze Gelände, das eigentlich von meiner Seite her in allen Spielen aktuell zum Einsatz kommt, das aus den anderen Boxen, wie Operation Wildfire zum Beispiel. Und auch die Token, also das ist für den Anfang ausreichend, wirklich super. Und jetzt ein bisschen auch aus regeltechnischer Sicht, also soweit ich mir das angeschaut habe bis jetzt, was Infinity Code One betrifft, es ist auf alle Fälle eine vereinfachte Version, so wie es auch angekündigt gewesen ist, und meiner Meinung nach aus dieser Sicht eine ziemlich gute, weil Corvus Belli auch mit Regelelementen, also Regeln so weit geändert hat, dass diese jetzt klarer sind, ganz einfach. Zum Beispiel in der aktuellen Version N3 hat man das Thema Deckung. Also ich will jetzt nicht zu viel auf die Regeln eingehen, weil ich bin selbst noch dabei, mir die Code One Regeln anzusehen und durchzuarbeiten. Aber zum Beispiel das Thema Deckung ist mir aufgefallen. Da ist es ja aktuell in N3 so, dass das Modell in Base-to-Base-Kontakt stehen muss mit dem Geländestück, das die Deckung geben soll, und dann noch zu einem Drittel verdeckt sein muss von diesem. Das heißt, es war natürlich immer ein bisschen ein Streitthema. Sind das jetzt 33%? Ist das jetzt ein Drittel verdeckt oder nicht? Hier jetzt mit Code One hat sich das dort geändert, dass nur mehr steht, man muss teilweise verdeckt sein. Das heißt, sobald das Modell sich in Base-to-Base-Kontakt mit einem Geländestück befindet
und dadurch nicht mehr die komplette Figur zu sehen ist vom Gegner, bekommt das Modell Deckung. Das finde ich schon extrem cool, weil es auf jeden Fall dazu führt, dass die Regeln einfacher und leichter sind für Anfänger. Daher kann ich auch aus meiner Sicht aktuell mal sagen, dass ich Code One auf alle Fälle als eine sehr gute Edition empfinde, um jetzt einzusteigen, als ein sehr gutes Spiel, um in Infinity einzusteigen, wenn einem früher die Regeln zu komplex gewesen sind, dass man gesagt hat, okay, so viele Sachen, das kann man sich nicht alles merken, diese ganzen Verschachtelungen von Regeln und so weiter. Das ist hier wesentlich einfacher. Und eben mit der Box, wie ich schon vorher gesagt habe, man bekommt alles, was man braucht. Also ich habe hier mal vorbereitet die ganzen Figuren, also ich habe sie schon sortiert ein bisschen, weil ich eben die Pan-Oceania-Figuren hergeben werde. Aber wie man hier schon sieht, man hat Würfeln dabei, 3 Stück pro Seite. Man wird zwar mehr brauchen, für den Anfang okay. Dann eben hier ein paar Schablonen. Die Pappschablonen sind auf alle Fälle ganz brauchbar für den Anfang. Wieso nicht? Dann auch die ganzen Order-Tokens und so weiter, was man da braucht. Ist ganz cool. Hier Silhouetten, Schablonen. Für den Anfang sicher gut geeignet und dann eben noch die Figuren. Und wie eben bei Corvus Belli üblich, die Figuren sind der Wahnsinn. Also diese Details, dass das auf die Größe möglich ist, das erstaunt mich immer wieder vom Neuen. Ich habe ja vorhin schon gesagt, ich bin schon länger dabei und habe damals mit Eugene angefangen. Und die Modelle, die ich da noch habe, sehen doch sehr anders aus. Das ist mir jetzt erst aufgefallen, als ich da vor ein paar Monaten ein paar Figuren gebaut habe, ältere, dass die überhaupt nicht mehr eigentlich passen. Aber hier, man sieht schon, also das ist schon der Wahnsinn. Ich werde es jetzt nicht unbedingt auspacken, aber hier das sind die Figuren von Pan-Oceania mit den Bases und dem ganzen Schablonen. Also im Endeffekt, man hat alles drinnen, was man braucht, um mit Infinity anzufangen. In dem Fall eben Code One. Muss man noch dazu sagen, falls das nicht jedem klar sein sollte, Code One ist ein eigenständiges Spiel. Also das ist jetzt nicht die neue Variante von Infinity, also nicht der Nachfolger von Infinity N3, sondern es ist eine einfachere Version, die auch meiner Meinung nach für Anfänger gedacht ist, und genauso ist sie auch aufgebaut. Und was man eben auch noch bekommt in dieser Box ist eben dieses Gelände, und das ist noch zusammenzustecken, besteht aber dann aus doch recht dicker Pappe, und finde ich für den Anfang extrem cool, dass man so etwas dabei hat. Also als Fazit kann ich auf jeden Fall sagen, Infinity Code One Operation Kaltstrom ist auf alle Fälle ein guter Start, um in Infinity einzusteigen oder wieder einzusteigen, weil man bekommt hier ein Regelbuch, das wirklich die Regeln abbildet, nicht irgendeine Regelvariante, die dann später so nicht der Fall ist. Beim richtigen Spiel hat die Figuren hier in der Box dabei, eben 7 Figuren pro Seite. Wenn man aktuell noch Glück hat und diese Vorbestellervariante bekommt, hat man noch diesen Mercenary Ninja als extra Figur dabei, die in beiden Fraktionen gespielt werden kann. Und dann eben diese ganzen Schablonen, das erste Gelände, also alles, was man eigentlich braucht, um einzusteigen, und kann dann nach ein paar Spielen eben hier über die infinitytheuniverse.com Seite sich das komplette Regelwerk von Code One runterladen und sein Spiel ein bisschen erweitern. Was ist vielleicht noch zu sagen, weil ich schon gesagt habe, es ist einfacher von den Regeln her. Hacker-Regeln zum Beispiel sind ein Thema, ist mir auch aufgefallen. Die gibt es auch hier bei Code One, bestehen aber aktuell nur aus einem normalen Hacker, also da gibt es keine speziellen Hacker-Varianten wie Killer-Hacker, und man hat auch nur 2 Hacker-Programme zur Auswahl. Ja, muss man sich dann anschauen, inwieweit das sinnvoll ist oder gespielt wird. Ich fand es einerseits ein bisschen jetzt schade, dass man gewisse Einheiten nicht spielen kann, aber es ist aktuell übersichtlicher in Code One durch die doch geringere Auswahl,
Weil aktuell hat man eben die Möglichkeit, das ist vielleicht auch noch interessant, bevor ich dann mit diesem ersten Teil abschließe, 4 Fraktionen. Da hatte sich jetzt die Kamera kurz verabschiedet, daher eine kurze Unterbrechung. Also was ich noch sagen wollte, hier bei Code One hat man aktuell nur 4 Fraktionen zur Auswahl, die man spielen kann. Das sind eben Eugene und Panoceania, die hier in der Box drinnen sind. Und dann eben noch O12 und Combined Army, die auch in der letztjährigen 2-Spieler-Starterbox drinnen gewesen sind. Diese 4 Fraktionen gibt es, sonst kann man aktuell nichts spielen von den anderen Armeen, die es noch gibt bei Infinity. Und es wird auch hier ein bisschen so der Fahrplan gezeigt für die Zukunft. Man hat hier eben die Operation Kaldstrom Box, dann kommt noch diese Beyond Box, um zu erweitern. Die Direfoe Box, die habe ich auch hier, die ist auch, schnell wechseln hier schnell, die habe ich hier rüben noch, die ist auch dabei gewesen. Ich habe mir da das Bundle geholt. Bei der Vorbestellung sind noch weitere Figuren drinnen. Und dann werden hier eben noch für die beiden anderen Armeen noch 2 diese Action Packs kommen. Das sind quasi in sich geschlossene, ich glaube tatsächlich schon fertige 30 Punkte. Also komplette, richtige, vollständige Spielgröße, die dann kommen werden noch. Und dann kommen hier eben noch weitere Einheiten im Laufe der Zeit dazu. Eben zum Beispiel hier unten, irgendwo habe ich schon gesehen, hier Tag Pack. Das heißt, aktuell gibt es noch gar keine Tags in Infinity Code One. Die werden hier aber auf jeden Fall noch dazukommen. Ja, gut, das soll es mal gewesen sein von dem ersten Teil. Noch als jetzt endgültiges Fazit aus Anfängersicht. Ich würde die Box auf jeden Fall empfehlen als Einstieg aktuell. Es ist eine einfachere Variante, um Infinity jetzt anzufangen. Für alle, die vielleicht Infinity früher mal gespielt haben und aufgrund der Komplexität das Spiel wieder sein haben lassen. Oder generell für jemanden, der Infinity jetzt erst kennenlernt, neu, ist das definitiv ein guter Einstiegspunkt und vor allem mit dieser Box, weil man eigentlich alles bekommt, was man braucht, um das Spiel zu spielen. Und damit kommen wir zum zweiten Teil. So, jetzt hier möchte ich ein bisschen drauf eingehen, was ich von dem ganzen Thema Code One halte, weil das Thema ist abgeschlossen. Ich habe gesagt, die Box eignet sich für den Anfang jetzt aktuell. Aber was erwartet uns jetzt eigentlich mit diesem Code One Thema? Also ich habe es leider noch nicht geschafft zu spielen. Die Box ist erst eben gestern bei mir angekommen und vor einer Woche sind ja die Code One Regeln erschienen. Hatte noch keine Zeit selbst zu spielen. Grundsätzlich, mir gefällt einmal das Konzept, das sie dahinter haben, dass sie Regeln vereinfachen, auch Regeln zusammenführen, beziehungsweise möglicherweise zusammenführen dann auch für N4, weil bei N3 haben wir zum Beispiel schon das Problem oder das Thema, dass es teilweise Regeln gibt, unterschiedliche Regeln gibt, die eigentlich das Gleiche machen. Also ich habe jetzt da nicht wirklich direkt im Kopf, aber es gibt zum Beispiel ja Hackerprogramme bei N3, die grundsätzlich das gleiche Endresultat haben. Und das wäre zum Beispiel dann schon eine Sache, wo ich mir vorstellen kann, wenn sie das übernehmen, dann auch in weiterer Folge mit der Vereinfachung, dass für dann die N4-Regeln, die im September, glaube ich, kommen sollen, diese Programme zusammenführen, dass es dann eben nicht mehr 3 oder 4 Programme gibt, die unterschiedlich heißen, ein bisschen anders sind, aber im Endeffekt das gleiche Ergebnis haben, den gleichen Status verteilen oder wie auch immer, sondern dass man eben am Ende dann nur ein einziges Programm hat, um das abzubilden. Das hoffe ich zumindest, dass das so eintreten könnte. Also auch ich persönlich habe damals Infinity angefangen oder mich dafür interessiert, weil es eben so komplex ist, wie es ist. Ja, es ist in der N3-Variante jetzt schon auch sehr komplex und unübersichtlich geworden, vor allem auch für mich, als jemanden, der nur gelegentlich spielt, finde die Regeln aber trotzdem
für mich persönlich das beste Tabletop-Regelsystem, das ich kenne, weil eben beide Seiten immer involviert sind. Entweder man ist aktiver Spieler oder man kann reagieren. Und ich erhoffe mir eben da schon einiges, dass vielleicht einiges möglich ist jetzt mit Code One. Ich sehe es aber ein bisschen zwiegespalten, weil Code One ist ganz klar an Anfänger gerichtet. Also es ist ein Spielsystem, dort sind im Vergleich zu N3 eben keine Fireteams dabei. Dann gibt es andere Regeln, eine ganze Reihe von Regeln, die nicht drin sind. Eben Hackerprogramme sind sehr beschränkt, die verschiedenen Hacker-Varianten gibt es nicht. Dann gibt es keine Warbands. Also ich habe für mich festgestellt, ich kann keine meiner Listen, die ich aktuell für N3 habe, bei Code One spielen. Ist nicht möglich, da muss ich mir was Neues überlegen. Und auf alle Fälle ein guter Einstieg, um mit Infinity zu beginnen. Es hat aber, vor allem weil es ja auch so ist, dass hier dieses Infinity Code One Logo auf den eigenen Produkten für Code One drauf ist, dass ich hoffe, dass das ein in sich abgeschlossenes System wird, dass man eben sagt, okay, das ist für Anfänger gedacht, um mal die ersten Schritte in Infinity zu machen, das System kennenzulernen und dann eben zu sagen, okay, im Regelfall ist geplant, dass die Leute dann auf N4 umsteigen, weil das Regelsystem im Grundlegenden dann gleich ist, nur halt eben erweitert wird und man dann eben mehr Fraktionen zur Auswahl hat und sehr viel mehr Modelle, weil es doch bei Infinity sehr viele Einheiten gibt, die bei Code One aktuell nicht verfügbar sind und ich schätze auch nicht wirklich werden. Wer weiß, ob überhaupt neue Fraktionen dazukommen werden zu den 4, die es jetzt aktuell gibt. Was ich aber auch zum Beispiel für mich, was ich persönlich hoffe, ist, dass sie das System nicht zu sehr vereinfachen. Also ich für mich persönlich muss sagen, ja, ich werde Code One auf alle Fälle verwenden, um das Spiel Leuten zu zeigen, weil habe ich aus Erfahrung, kenne ich das, wie viele andere wahrscheinlich auch. Man macht ein Einführungsspiel und die Person sagt gleich beim ersten Mal oder vielleicht auch nach dem zweiten oder dritten Spiel, das ist mir zu komplex, das merke ich mir nicht alles und ist wieder draußen, ohne richtig angefangen oder überhaupt angefangen zu haben oder holt sich nach dem ersten Spiel vielleicht Figuren, spielt es dann noch 1, 2 weitere Male und merkt dann, wie komplex das ist und hört wieder damit auf. Daher werde ich Code One auf alle Fälle für Demospiele verwenden, um die Grundlagen zu zeigen, aber für mich persönlich nicht mehr, vor allem, zumindest aktuell nicht mehr, vor allem, weil ich eben als Armee aktuell nicht mehr Yuujing spiele. Ich habe zwar mit Yuujing damals angefangen, spiele aber als Hauptarmee JSA und die gibt es hier schlicht und ergreifend überhaupt nicht. Daher ist das für mich auch jetzt nicht so interessant. Ich hoffe aber, dass eben jetzt mit N4 einige Vereinfachungen dann kommen, basierend auf Code One, die aber nicht zu einfach werden. Das heißt, ich erhoffe mir, dass die Komplexität nach wie vor bestehen bleibt und nicht so einfach gehalten wird wie hier bei Code One, wo man ja doch nur begrenzte Möglichkeiten hat und sehr viele Regeln nicht existieren, die wir aus Infinity kennen. Und was ich mir ein bisschen überlegt habe, was vielleicht ganz interessant für mich wäre, wenn es so kommen würde, was ich hoffe, dass eben Code One jetzt die Basis bildet, dass dann eben Corvus Belli hergeht und bei N4 sagt, es gibt am Anfang im Buch zum Beispiel die Grundregeln, diese sind 1:1, 100% die Code One Regeln. Damit kann jeder aktuelle Code One Spieler sofort umsteigen auf N4, kennt alle Grundregeln, kann mit diesen spielen und dann im hinteren Teil des Buches wird dann aufgebaut mit weiteren Regeln, sodass man sagt, man hat Grundregeln und darauf aufbauend dann eben Erweiterungsregeln, die dann das Spiel wieder komplexer machen, eben so komplex, wie wir es von Infinity her kennen und auch, ich denke, das wird den meisten so gehen, auch mögen. Die Befürchtung, die ich hier ein wenig habe, ist, dass wir jetzt auf einmal dann 2 Spielsysteme haben. Dass wir eben
einerseits hier jetzt Infinity Code One bekommen haben, das gut ist für neue Spieler, für Wiedereinsteiger, die zurückkommen, und dann Infinity N4 bekommen mit den für uns üblichen komplexen Regeln und dann aber das Problem haben, dass sich die Community teilt. Dass dann die Leute, die jetzt mit Code One einsteigen, sagen, ja, ich bleibe bei Code One, mich interessiert es eigentlich nicht so komplex, die komplexen Regeln von N4, ich bleibe dabei. Und wieder andere Leute auch, die vielleicht sagen, okay, ich komme eh nicht so häufig zu Spielen und schon Infinity spielen, steigen jetzt vielleicht um auf Code One und bleiben dann auch dabei, weil sie sagen, ja, ist einfacher und reicht für mich auch vollkommen aus. Was dann im Endeffekt dazu führt, dass man dann zwei Gruppierungen hat, dass man einerseits die neuen, dann die N4-Spieler hat, also die Leute, die das Komplexe mögen, die auch vielleicht viel Turniere spielen und so weiter und das eben auch so haben wollen. Und die neuen Spieler, beziehungsweise die Code One dann eben begrüßen als einfacheres System, dass dann daraus zwei komplett unterschiedliche Gruppen entstehen, Spielgruppen. Das würde ich schade finden, vor allem auch und könnte auch dem Ganzen das Genick brechen. Vor allem bei mir hier in der Spielergruppe, wir sind recht wenige. Und wenn ich jetzt mir das anschaue, wir sind eigentlich alles Gelegenheitsspieler. Ich mag das Komplexe an Infinity, habe deswegen damit angefangen und jetzt sind ein paar Spieler dabei, die haben sehr wenig noch gespielt oder auch noch überhaupt nicht gespielt. Die schauen sich jetzt da vielleicht mit Code One das Infinity das erste Mal richtig an vom Spielsystem her und sagen dann, okay, das reicht für mich und wollen dann gar nicht auf N4 umsteigen. Und ich habe aber keine Möglichkeit, zum Beispiel meine JSA und so weiter dann zu spielen in Code One und habe deswegen schon einmal keine Lust auf Code One. Und auch vielleicht fehlt mir persönlich dann die Komplexität dabei, sodass ich doch eher N4 spielen möchte. Also da sehe ich ein bisschen den Knackpunkt dabei, dass uns das passieren könnte. Ich hoffe es nicht. Und daher auch meine Hoffnung, dass wir hier mit Code One wirklich ein Grundregelsystem bekommen haben, das eben als Grundregelwerk dann für Infinity N4 dienen wird, aber wirklich als Basisregeln, sodass Corpus Belli dann sagt, okay, das sind Basisregeln und von dort gehen wir dann weiter, weil dann spielen alle mit den gleichen Regeln, auch die Code One Leute können dann rübergehen zu N4, mit ihren Regeln weiterspielen und müssen dann ja zum Beispiel, als Beispiel jetzt keine Fireteams verwenden, haben aber trotzdem die Möglichkeit, mehr Hackerprogramme einzusetzen und solche Dinge. Also ich glaube, das wäre der geschicktere, vernünftigere Weg, aber werden wir mal schauen und abwarten. Aber alles in allem muss ich trotzdem sagen, dass mir das hier aktuell mit Infinity Code One doch ganz gut gefällt. Auch eben als System, um es Einsteigern zu zeigen. Und eine Sache, die mir jetzt noch einfällt, die ich noch sagen wollte, was mir aufgefallen ist, wo ich gespannt bin, wo sich das hinentwickelt, ist die neue Crit-Mechanik. Weil es ist ja jetzt so mit dem neuen Crit-System, dass man, wenn ein Crit gewürfelt wird, der Verteidiger dann 2 Rüstungswürfe macht. Früher war es so, man hat einen Crit gewürfelt und das beschossene Modell oder Nahkampf attackierte Modell hat durch den Crit automatisch einen Lebenspunkt verloren. Das führt natürlich dazu, dass jetzt ein Modell mit 2 Lebenspunkten sofort einen Lebenspunkt verliert, aber noch immer mit einem Lebenspunkt im Spiel ist. Durch die neue Crit-Mechanik kann mir jetzt Folgendes passieren. Es ist mir zumindest aufgefallen und ich glaube, da bin ich auch richtig. Ich habe ein Modell mit 2 Leben, werde attackiert von meinem Kontrahenten, von meinem Mitspieler mit 2 Würfeln. Der eine Schuss verfehlt, der zweite Schuss ist ein Crit. Dieser Crit verursacht nicht mehr automatisch einen Lebenspunktverlust, sondern zwingt mich dazu, jetzt 2 Rüstungswürfe zu machen und ich verhaue damit beide. Dann verliere ich 2 Leben.
Das heißt, in aktuell N3 noch mit der Crit-Mechanik wäre mein Modell noch da mit einem Lebenspunkt. In dem Fall wäre mein Modell bewusstlos mit 0 Lebenspunkte. Also da bin ich noch gespannt, wie das sich entwickelt und wie sich das dann zeigt im Spiel, wenn ich da mal ein paar Spiele gemacht habe. Weil das gleiche Thema, wenn ich jetzt da zum Beispiel mit einer Waffe schieße, mit Burst 4 zum Beispiel, und ich hätte im Fall des Falles 4 Crits, dann müsste mein Gegner zum jetzigen Zeitpunkt nach diesen neuen Regeln 8 Rüstungswürfe machen. Und das finde ich schon ziemlich auch heftig. Sicher, klar, er hätte auch mit den 4 Crits 4 Lebenspunkte verloren, aber 8 Rüstungswürfe ist halt auch nicht ohne. Also ist mir noch so auch aufgefallen. Ja, aber damit soll es auch gewesen sein. Also alles in allem finde ich mal das Grundgerüst nicht schlecht von Code One. Wie ich jetzt nochmal zusammenfassend sagen möchte, hoffe ich, dass Code One die Basis bildet für N4 dann und wir dann eben weitere Zusatzregeln, eben fortgeschrittene Regeln dann bekommen. Und da was ich auch hoffe, ist, dass hier nicht zu viel passiert bei Code One. Erst einmal, dass natürlich die Community dadurch jetzt nicht gespalten wird in 2 verschiedene Spielsysteme, weil das ist es nun mal. Code One ist nicht Infinity. Es ist ein eigenes Infinity-Spielsystem im Infinity-Universum. Das muss man sagen. Und ich hoffe eben daher auch, dass das so ein abgeschlossenes System quasi ist, wo wir, und speziell eben für Anfänger, für neue Spieler, das, was hier drin hinten abgebildet ist, quasi bekommen an Produkten, die speziell eben dieses hier Infinity Code One Logo haben, um damit ein in sich geschlossenes Spielsystem zu schaffen. Und sobald man aber dann mehr spielen will, nicht nur komplexere Regeln, sondern auch mehr Einheiten, Varianz haben möchte und die ganzen extrem coolen Figuren eben verwenden möchte, die es von Corvus Belli gibt, dann muss man sowieso dann auf N4 umsteigen. Das ist das, was ich ein bisschen hoffe, damit wir da nicht zu sehr auseinandergehen. Aber das soll es jetzt auch gewesen sein. Sagt mir, was ihr davon haltet, was eure Meinungen dazu sind. Würde mich interessieren, dass wir vielleicht ein bisschen eine Diskussion dazu zusammenbekommen in den Kommentaren. Und dann bis zum nächsten Video. Tschüss.